Menschen des Commonwealth. Bleibt ruhig. Wir kommen in friedlicher Absicht. Wir sind die Stählerne Bruderschaft. Ich glaub's nicht. Hey, sag einfach Bescheid. Hey, Piper. Du siehst aus, als könntest du einen Muntermacher gebrauchen. Was meinst du? Hast du sowas schon mal gesehen? So ein Luftschiff? Mann, die müssen eine ganze Armee auf dem Ding haben. Was meinst du? Wie konnte ich nur je ohne dich reisen, Blue? Okay. Tja, die wollen Krieg, das is aber ganz logisch. Die wollen einen Krieg anzetteln. Na gut. Das werden wir aber zum größten Teil verhindern. Ich weiß auch, wie wir das verhindern werden. Kommt raus, kommt raus. Ich frage mich, ob das bei anderen Journalisten auch zum Alltag gehört. Na, Piper, bestimmt net. Man möge es ja kaum glauben, aber so ein kleines Fräulein wie du mit der Minigun, das is... Gut, tanzen wir. Mein Gott, na, das arme kleine Kakerlakchen. So. D60. Oh nein, sind nur Kakerlaken. Ich dachte schon, wir sind in Gefahr. Ich glaub, wir haben jetzt da genug eingesammelt, oder? Piperchen. Warte mal. Da in der näheren Umgebung is nämlich noch e Power-Rüstung. Stellt sich für mich nur die große Frage, wie weit das von uns weg is, von unserer Position da. Ah, es is schon ins Eck. Wir müssten nämlich bis nettig oba und dann ungefähr da herunten steht nämlich auch noch e Power-Rüstung. Was? Das machen wir einfach. Wir quatschen net viel umetum, wir tun einfach, genau. Waffen, dann nehmen wir wieder unser altbewährtes Trumm. Jetzt kann Wir müssen. Oh. Wir müssen der Waffen unbedingt den letzten Feinschliff verpassen. Das is alles noch sehr suboptimal. Genau. Suboptimal, das is der richtige Ausdruck dafür. Nur, Weiß ich nicht. Aber normalerweise, wenn ma in der nächsten Episode eh zur Bruderschaft gängen, dann müsst ma ja eigentlich diesen Gatling Laser ja kriegen, oder? Ah, diese Ghule. Wie ich sie einfach hasse mittlerweile. Nur in die Vorgänger waren sie gleich noch lästiger. Oh, der ist legendär. So, aber der schreit wie Sau. Na, wurscht. Ja, danke, Piper. Boah, schnell ziehbar. Kostet 25 Prozent weniger Aktionspunkte. Geil. Hier kommt die Bruderschaft. Bruderschaft. Die uns geile Luderschaft. Du könntest dich verstecken, was? Runter! Runter! Boah. Ich fang gerade erst an. Du Dödel, do geht's so, ha? Au! Na? Sehr erfolgreich. Du bist tot! Hast du gehört? Glückstreffer. Na komm. Hab doch keine Angst. Und wenn du mich fragst, ob ich ein bissel verwirrt bin, ja. Ich bin auch grad ein bissel überfordert. Du lebst noch. Meine Fresse. Ja, meine Fresse. Ich steig gleich aus und fresse Joghurt. Wo ist der? Jetzt haben wir's benannt. Warte mal kurz, ich muss jetzt kurz speichern. Wir könnten ja grad schauen, ob die jetzt landen. Aber, aber, fangt nichts an, was ihr nicht zu Ende bringen könnt. Wart ab, Piper. Ich will nur wissen, was die vorhaben. Auf was schießt sie jetzt? Achso, auf ihn. Verabschiede dich von der Welt. Ja, super. Wollt ma die Bruderschaft eigentlich grad zunutze machen. Aber egal. Da hast du dich mit den falschen Leuten angelegt. Ja, vielleicht kommen se nochmal zurück, man weiß ja net. Ich muss unbedingt in a Siedlung und die Uniform herrichten. Wenn's net wegen Charakter. Ich bin nämlich sowas von scheiß überladen. Wie schön. Gell? Nur, wo is dieses verfickte... In deinen Schuhen möchte ich nicht stecken. Ja, die Winter Tome Bundle hammer schon. Jetzt holen wir uns noch schnell diese eine Power-Rüstung, die da unten steht. Ah, sie sind schon ausgestiegen, glaub ich. Bist du noch immer da? Du Trottel. Ganz böser Fehler. Wow. Gegen wen kämpft sie? Gegen nur Todeskralle. Okay. Wenn du's vielleicht merkst, es zittert sich gerade einen runter. Ich versteh jetzt net, was die NPCs jetzt vorhaben. Ah, die laufen da auf. Ich hab a Idee. Na, es funktioniert so net. Keiner hat das dabei, was ich will. Normalerweise kannst du ja die Bruderschaftsheinis, a wann du jetzt mit einer net und net verbündet bist. Hier drüben! Sofort! Brauche Verstärkung! Wir können noch immer laden. Kein Problem. Für Ältester Maxson! Ja! Und dich auf keinen Fall daran gewöhnen. Nicht so! Nein! Nicht so! Ich glaub, passiert is nix. Is a Minigun. Was die alles net brauchen. Was zum Teufel? Was war das? Eindringlinge! Bin unter Beschuss! Ad Victoriam. Ja. Spatenklapp tot um. Genau. Na, das zeigt das Spiel an. So, wie viel Stimpacks hammer denn noch? Und wenn, dann müssen wir welche kaufen, es hilft ja nix. 21. Jetzt sin wir gut unterwegs. So. Na gut, da werren's, bis wir da zu den Behemoth kommen, sin's bis zum Schluss weniger, weil die Bruderschaft alles umbringt, was ihnen in die Quere kommt. Toll. Naja. So. Ah, das zittert und zirkt schon hinten nach, hey. Das war ja 2000. Wo steht sie? Ist ja mehr kaputt als alles andere. Hey, was gibt's denn zu tun? Jetzt. Gern doch. Okay. Ja. Wenigstens en Teil haben wir davon. Okay. Es wird mir aber schon jucken. Echt was ausprobieren. Hä? Funktioniert das jetzt nicht? Ah, weil einer den Ach, geil. Okay, Piper, ab nach Hause. Soweit haben wir mal alles mitgenommen, was wir finden. Aber ich muss für heute aufhören. Wir nehmen jetzt, glaub ich, schon über 2 Stunden auf. Was eigentlich seit langem wieder mal eine Aufnahme war, wo ich gesagt hab, okay, ja, hat mir richtig taugt. Okay, weißt was? Ab nach Hause. Da müssen wir hin, da müssen wir hin, wir müssen so viel machen. Wahnsinn. Und ein Level Up haben wir auch. Genau. Ja. Also trotzdem noch eine mit euch rauchen und dann wird das Ganze beenden. Ich mag halt nimmer. Hey, schieß los. Piper. Was ist los? Du musst aus deiner Power-Rüstung raus. Alles klar. Aufgepasst. Sag einfach. brauch nur von dir War zwar schee mit der Power-Rüstung, dass das, mit der Minigun, aber ja, was die hat verschossen hat, die hat über 1500 Schuss verschossen, die geile Maus. Na gut. Wir stellen das jetzt alles einmal da an. Net einikrallen, Mädchen, bitte mach mich heit net narrisch, ha? Es war eher eine lange Aufnahme. Okay. Mein kleines Klabusterbärchen. Uah. Gut. Also, was mich interessieren tät. Ob ma den Schas da mit Wänd zumachen könnte. Beton werden ma wohl genug haben. Im Prinzip haben ma gar nix. Wir haben nix, was uns gehört. Müssen ma ausprobieren. Aber heit nimmer. So, da. Ach ja. Boah, 700 Kilo Schrott. Ich muss sagen, das war ein sehr erfolgreicher Tag. Ja, ja, ja. Jetzt schauen wir mal, was wir kochen könnten, ha? Da haben wir noch. Ich war schon immer neidisch auf Leute, die andere Sachen als Sätze bauen können. Karawanenlunch, geil. Deathclaw. Eichhörnchen, gegrillt. 12 Köterkeulen, na bitte. Schee langsam wird's. Ja, schee langsam wird's mit unserm Bedarf und, oh, weißt, wenn's net so viel Items in dem Spiel hättst, wär das alles viel einfacher. Die Versorger sind unterwegs, das ist sehr schön. Gefällt mir. Können wir uns da irgendwas basteln? Aber eigentlich, jetzt wo ich drüber nachdenk, Dings haben wir ja auch noch immer net gemacht, gell? Is Automatron DLC. Oh, es ist unsagbar. Es ist unsagbar in dem Spiel. Das glaubt dir kein Schwanz. 30 Milliarden Items. Es ist. Kelloggs Pistole, die können wir uns ja herrichten. Den Raketenwerfer, den halten wir uns heit einmal ausnahmsweise. Halten wir uns auch. Unterhebel, das tun wir weg. viel mehr Waffen haben wir net mit dabei gehabt oder haben wir net zusammengekriegt. Das is aa eigenartig, oder? Abgestimmter Verschluss, gehärtet. Ah, das will ich gar net. Zielfernrohr. Braucht ma en Kompensator? Was denn, lass ma um. Schwerer Lauf, Komfortgriff, passt. So. Kenne ma, also na, der 50er is das Einzige, was ma machen könnten. Mei, ich bin ein Dorfidiot. Wurscht. Warum sind die noch immer so schwer? Ach so, ja, Kleidung hätt ma aa so viel, gell? Ja. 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 Na, mir werden es wieder anders machen. Ich werd es nur zwischendrin wieder so e bissel obligatorisch außerhalb von dem ganzen Gwagel machen. Ich verabschied mich jetzt von euch einmal. Das war jetzt heute wieder mal über 2 Stunden, wo ich da jetzt aufgenommen hab. Und ja, ich hab das jetzt e bissel vorproduzieren müssen. Und ich werde müssen demnächst noch e bissel weiter aufnehmen und vorproduzieren müssen. Weiß net, bis wann das alles erscheint, aber Bin direkt hinter dir. Ich brauche es für etwas, was ich vorhabe. Und ja, wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Fallout 4 und etwaig anderen Dingen, die ich gerade so spiele. Und dann schauen wir einfach weiter. Siehst, für die Power-Rüstungen. Aber eigentlich möcht ich ja das alles einmal umsiedeln zur Burg obi. Ja. Ja, das werden wir dann alles sehen. Bis zum nächsten Mal. Baba.